Krieg bleibt immer gleich. Passt, 25 Betten werden wohl reichen, oder? Da haben wir wieder einen nicht zugewiesenen Siedler, den wir gleich des Siedelns zusiedeln müssen. Den Energiepylon stellen wir dort hin. Genau. Wie du sagst, wie es gehört. Ne? Genau. Dann brauchen wir da kleine Treppen. Wie ich grad Interesse hab, da bauen, wirklich. Ich weiß, das merkt man mir grad überhaupt nicht an, gell? Das ist so ziemlich uninteressant und ja, spektakulär uninteressant. So. Sicher. Sehr gut. Das freut mich glatt wie Durchfall. Drum ist er auch überall durchgefallen. Ah nein, das ist ja bei Sonstiges drinnen. Da, genau. Die Gartenfelder hab ich gesucht. Mich jetzt nur interessieren, wie viele Dinge wir herstellen können, beziehungsweise wie viele Mutterbeeren das wir noch haben. Weil die würden nämlich gleich das Essen in die Höhe treiben. Ah, du willst auch was tun? Ja. Warte ein bissel. Ich werd dir gleich helfen, Madame. Genug. Ah, das ist ja Essen, der Essenssiedler. Verstehe. Ja, sehr gut, wenn du verstehst. Du bist ja fast überbegabt. Tust du irgendwas? Okay. Klar. Verstehe. Sehr gut, wenn du verstehst. Dann feier ich dich so richtig ab, wenn du verstehst. Ah, was wollt ich jetzt da? Einen Laden da mal her. Ja. Ja. Mädchen, du darfst. Klar. Sehr gut. Was hast du für Probleme? Weißt was? Na, nur anders machen. Müssen mer so machen. Und den müssen mer so anpassen. Na gut, das wird jetzt zwar noch nix ausschauen, aber scheiß drauf. Ja, zwar keine Ahnung, was der da in sei Fachel eini tut, aber das is mir eigentlich relativ mumpitz. Sehr gut, jetzt brauchen mer en Siedler. Ich brauch en Siedler, ich brauch en Siedler. Gebet mir einen Siedler. Okay. Man gebe mir einen Siedler. Ah, jetzt hat der wieder ka. Aber wo die sind zugewiesen, die Warzen. Gut, wir brauchen eh mehr Essen, das hilft ja nix. So. Du hast da keinen Haken. Klar. Weißt, a jeder sumpert und sudert immer, wir haben nix zum Essen. Aber dass irgendwer mal eine Eigenkreativität entwickelt von diesen bengalischen Astralkörpern, auf die Idee kam halt keiner, weißt? Neue Arbeitszuweisung bestätigt. Bussi. Bussi aufs Bauchi, das Arschel wackelt. Gell? Schleimscheißer. Okay. Sie sind des Scheißens zu blöd. Ist es ein Wachposten? Ehrlich? Ah, du bist der Pfosten. Wachposten, ja. Schau, ob das. Wo ist denn der jetzt? So, du faules Stück, her da mit dir da. Verstehe. Ah. Wer bist du? Du bist zugewiesen, das freut mich, du bist auch zugewiesen. Also das ist eigentlich zugewiesenermaßen, zugewisenermaßen, ne? Nicht wahr? Ja. Ich glaub, das kann man so lassen. Uah, da bist du schier. Klar. Klar. Die gute alte Skyrim-Stimme. Ja, du bist aa net zugewiesen. Na dann. Verstehe. Sehr gut. Voll geil. San wir da jetzt so weit? Ah ja, wir haben ja da weitergemacht, genau. Ja, weißt was? Wir werden einfach einmal mit dem Hancock, das haben wir jetzt so weit. Ja. Wir werden jetzt da einfach einmal ein bissel weiter spazieren gehen und werden schauen, ob wir da jetzt herunten in dem Gebiet noch ein bissel was aufdecken. Suffolk, da waren wir ja schon drinnen, oder? Ja, keine Ahnung. Du, die Karten is so groß, alles weiß ich aa nimmer. Da in den Turm bei die Gunner waren wir aa schon, da waren wir aber, glaub ich, noch net, gell? Mal reinschauen. Ist er? Ah, ich hab den. Boah, geil. Bezahlt! Wir verlieren Leute! Lebenden wird es mehr nutzen. Mein Arm! Wow. Ja, das. Wow, also leg di net mit der Frau. Ich will ein Opfer. Warte mal. Den hab ich gesagt, wollt ich probieren. Wir werden schauen, vielleicht finden wir hier noch ein paar Gegner. Und dann werden wir mal eine kleine Pause machen. Ja, da waren wir aber noch nie, oder? Na toll. Da wirst ja alt. Hä? Ich werde dich finden. Da kommt was. Achtung! Ich sehe dich. Sie haben es versucht. Na, so kann man's wohl nennen. Richtig, sie haben es versucht. Wieso steht der immer wieder auf? Hey, hab was entdeckt. Glitschi-Bitschi. Ach schon. Siehst du noch mehr? Wow. Wo is da Ghoul? Eine schwarze Blödfliege. Naja. Also das Problem is, ich weiß ja schon zeitenweise gar nimmer, wo ma schon überall waren und wo noch net. Geile Mucke. Fertig. Sie haben sich ihr Grab geschaufelt. Naja, aber ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, was ich nicht mehr gewusst habe. Im Kampf ist der Hancock gebrauchbarer wie die Curie. Weil, san ma uns ehrlich, die Curie steht nur im Weg. Mal reinschauen. Ich weiß nimmer, ob ma da net schon drin waren. Ich weiß es echt nimmer. Okay. Die Musik verrät mir, wir waren hier noch nicht. Heißt wohl Abschied nehmen. Alter, Dirndl, du bist. Hättest weglaufen sollen. Ja, ja. Jetzt war's das. Der gute Hancock ist im Kampf nützlicher als wie die Lebensmittelpaste. Ich weiß schon wieder, was da war, genau. Aber ich hab schon gesehen, wir werden da wieder ziemlich viel einpacken. Wir werden hier ziemlich viel einpacken. Also, da ma die Sachen, die ma jetzt momentan einmal net brauchen, da einer. Du sullst di net hihucken. Ma, Dirndl. Bitte. Da fallt ma selbst die Lunchbox awwi. Da. Geschaufelt. Geil. Vielleicht gibt's ja die Möglichkeit, dass ma den Nahkampf mit dem Messer noch a bissel verstärken. Ich dad nur mehr mit dem Messer herumlaufen, mit dem Messer und mit dem Hammer. Aber bei einem Supermutant schaut das scheiße aus. Na geh, komm. Ist das eigentlich was wert? Du, Junge, das weiß ich net. Is mir eigentlich auch wurscht, ob das was wert is. Der schaut so geil aus. Ah, die haben wir grad umgebracht. Super. Aber wir müssen ja auch in den Keller. Aber den hab ich ja komplett vergessen. Ja. Ah. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Hilfsmittel. Shit, ich hab was vergessen. Wir sind nicht allein. Toll, Mauserl. Komm raus, dann erledigen wir dich. Wir finden dich, du Mistkerl. Is richtig, Hancock, zeig's ihnen. Der geilste Ghoul von da bis Texas. Was? Na, ich such grad was anderes. Ich glaube zu wissen, was dem Hancock gefällt. Eine Frau zu